Der Engel. Ein Märchlein von Hans Christian Andersen. Jedes Mal, wenn ein gutes Kind stirbt, kommt ein Engel Gottes zur Erde hernieder, nimmt das tote Kind auf seine Arme, breitet die großen weißen Flügel aus, fliegt hin über all die Plätze, welche das Kind lieb gehabt hat, und pflückt eine ganze Handvoll Blumen, welche er zu Gott hinaufbringt, damit sie dort noch schöner als auf der Erde blühen. Der liebe Gott drückt alle Blumen an sein Herz, aber derjenigen Blume, welche ihm die liebste ist, gibt er einen Kuss. Und dann bekommt sie eine Stimme und kann in der großen Glückseligkeit mitsingen. Sieh, alles dieses erzählte ein Engel Gottes, indem er ein totes Kind zum Himmel forttrug. Und das Kind hörte gleich wie im Traume. Und sie fuhren hin über die Städten in der Heimat, wo der Kleine gespielt hatte, und sie kamen durch die Gärten mit herrlichen Blumen. »Welche wollen wir nun mitnehmen und in den Himmel pflanzen?« fragte der Engel. Und da stand ein schlanker, herrlicher Rosenstock. Aber eine böse Hand hatte den Stamm zerbrochen, so dass alle Zweige voll von großen, halb aufgesprungenen Knospen rundherum vertrocknet hingen. »Der arme Rosenstock«, sagte das Kind, »nimm ihn, damit er dort oben bei Gott zum Blühen kommen kann.« Und der Engel nahm ihn, küsste das Kind dafür, und der Kleine öffnete halb seine Augen. Sie pflückten von den reichen Prachtblumen, nahmen aber auch die verachtete Butterblume und das wilde Stiefmütterchen. »Nun haben wir Blumen«, sagte das Kind, und der Engel nickte. Aber er flog noch nicht zu Gott empor. Es war Nacht. Es war ganz stille. Sie blieben in der großen Stadt. Sie schwebten in einer der schmalen Gassen umher, wo ganze Haufen von Stroh, Asche und Auskehricht lagen. Es war Umziehtag gewesen. Da lagen Scherben von Tellern, Gipsstücke, Lumpen und alte Hüte, was alles nicht gut aussah. Und der Engel zeigte in all diesem Wirrwarr hinunter auf einige Scherben eines Blumentopfes und auf einen Klumpen Erde, der herausgefallen war und von den Wurzeln einer großen vertrockneten Feldblume, welche nichts taugte und die man deshalb auf die Gasse geworfen hatte, zusammengehalten wurde. »Die nehmen wir mit«, sagte der Engel. »Ich werde dir erzählen, warum, während wir weiterfliegen.« Und so flogen sie, und der Engel erzählte. Dort unten, in der schmalen Gasse, in dem niedrigen Keller, wohnte ein armer, kranker Knabe. Von Kindheit an war er immer bettlägerig gewesen. Wenn er am gesundesten war, konnte er auf Krücken in der kleinen Stube ein paar Mal auf- und niedergehen. Das war alles. An einigen Tagen im Sommer drangen die Sonnenstrahlen während einer halben Stunde bis auf die Flur des Kellers. Und wenn dann der arme Knabe da saß und sich von der warmen Sonne bescheinen ließ und das rote Blut durch seine feinen Finger sah, die er vor das Antlitz hielt, dann hieß es, ja, heute ist er ausgewiesen. Er kannte den Wald in seinem herrlichen Frühlingsgrün nur dadurch, dass ihm des Nachbars Sohn den ersten Buchenzweig brachte. Und den hielt er über sein Haupte und träumte dann, unter Buchen zu sein, wo die Sonne schiene und Vögel singen. An einem Frühlingstage brachte ihm des Nachbars Knabe auch Feldblumen. Und unter diesen war zufällig eine mit der Wurzel. Und deshalb wurde sie in einem Blumentopf gepflanzt und dicht am Bett an das Fenster gestellt. Und die Blume war mit einer glücklichen Hand gepflanzt. Sie wuchs, trieb neue Schößlinge und trug jedes Jahr ihre Blumen. Sie wurde des kranken Knaben herrlichster Blumengarten. Sein kleiner Schatz
hier auf Erden. Er begoss und pflegte sie und sorgte dafür, dass sie jeden Sonnenstrahl bis zum letzten, welcher durch das niedrige Fenster hinunterglitt, erhielt. Und die Blume selbst verwuchs in seine Träume. Denn für ihn blühte sie, verbreitete sie ihren Duft und erfreute sie das Auge. Zu ihr wendete er sich im Tode, als der Herr ihn rief. Ein Jahr ist er nun bei Gott gewesen. Ein Jahr hat die Blume vergessen im Fenster gestanden und ist dort verdorrt. Und sie wurde deshalb beim Umziehen in den Kehricht hinaus auf die Straße geworfen. Und dies ist die Blume, die arme, vertrocknete Blume, welche wir mit in unserem Blumenstrauß genommen haben. Denn diese Blume hat mehr Freude gewährt als die reichste Blume im Garten einer Königin. Aber woher weißt du das alles? Fragte das Kind, welches der Engel gen Himmel trug. Ich weiß es, sagte der Engel. Denn ich war selbst der kleine kranke Knabe, welcher auf Krücken ging. Meine Blume kenne ich wohl. Und das Kind öffnete seine Augen ganz und sah in des Engels herrliches, frohes Antlitz hinein. Und in demselben Augenblicke befanden sie sich in Gottes Himmel, wo Freude und Seligkeit war. Und Gott drückte das tote Kind an sein Herz, und da bekam es Flügel, wie der andere Engel, und flog Hand in Hand mit ihm. Und Gott drückte alle Blumen an sein Herz, aber die arme, verdorrte Feldblume küsste er. Und sie erhielt eine Stimme und sang mit allen Engeln, welche Gott umschwebten. Einige ganz nah, andere um diese herum in großen Kreisen und immer weiter und weiter in das Unendliche, aber alle gleich glücklich. Und alle sangen sie, kleine und große, das gute, gesegnete Kind und die arme Feldblume, welche verdorrt dagelegen hatte. Hingeworfen in den Kehricht, unter dem Unrate des Umziehtages, in der schmalen, dunklen Gasse.